Es heißt ja in der Schrift, kein Auge hat je gesehen, kein Ohr hat je gehört und kein Mensch konnte sich jemals auch nur vorstellen, was Gott für die bereithält, die ihn lieben. Das ist ein Vers aus dem 1. Korinther 2, der Vers 9. Und es geht um die unvorstellbare Liebe oder das, was Gott für die bereithält, die ihn lieben. Ihn lieben. Wir kennen das aus dem Jahresthema. Die Rede ist von Agape, die Liebe, die von Gott kommt, die uns gegenüber bedingungslos ist, wo Gott uns in seiner Grösse übermässig, überfließend entgegenbringt. Gott ist die Liebe. Er hat sie nicht nur. Und er beschenkt uns mit dem. Und für die Gott ebenfalls lieben, die die Liebe erwidern, zurückgeben an Ort, hat er Unglaubliches bereit. So unglaublich, dass kein Ohr je gehört und kein Auge je gesehen hat. Liebe. Ich finde das ein grossartiger Vers, darum ist er noch ein bisschen da oben, er bleibt noch ein bisschen. Und wenn wir das so lesen, dann ist es irgendwie so etwas zwischen erstaunlich und ermutigend. So, wow, da kommt etwas, da ist etwas. Und gleichzeitig merke ich, dass ich schnell mal denke, in dem Fall muss ich mehr lieben. Weil je mehr ich liebe, desto grösser ist die Belohnung. Weil die lieben, die bekommen ja, so wie wir es hier lesen. Ich möchte eine andere Perspektive reingeben. Sondern es ist nicht unbedingt eine Belohnung, oder es ist nicht im geringsten eine Belohnung, sondern ich glaube, es ist mehr, wenn die Liebe von uns weitergeht, zurück zu Gott, zurück an die Menschen, weiter an die Menschen, dann werden wir Zeugen von dem, was die Liebe auslöst. Die grossartigen Sachen, die hier berichtet werden, die sich niemand bis jetzt vorstellen konnte, die passieren, wenn die Liebe weitergegeben wird. Nicht als Belohnung, sondern als logische Folge. Weil es die Liebe ist, die Gott uns zuerst gegeben hat. Die Liebe löst einiges aus, wie wir hier lesen. Und es ist auch nicht erstaunlich, dass die Liebe ja auch etwas vom Wichtigsten, wenn nicht sogar das Wichtigste ist. Es ist nicht erstaunlich, dass, so wie der Paulus darüber berichtet, dass Jesus vorher ein paar Sachen zu dieser Liebe gesagt hat. Er hat vieles gesagt und ich möchte gerne etwas rauspicken, wo er hier sagt, Jesus antwortete, du sollst den Herrn, deinen Gott lieben, von ganzem Herzen, mit ganzer Hingabe, mit aller deiner Kraft und mit deinem ganzen Verstand. Und du sollst deine Mitmenschen lieben wie dich selbst. Der Vers, den wir vorher da hatten, es ist wie nochmal eine Betonung auf dieser Liebe. Jesus hat es ja schon gesagt, und es ist, als würde Paulus das nochmal ausdrücken und sagen, hey, vergesst nicht, die ihn lieben, die werden Sachen sehen. Die Ansage von Jesus ist nicht einfach irgend so ein paar Worte, er hat ja viel geredet, oder? Und das ist einfach auch noch etwas, sondern die Betonung auf die Liebe zu Gott und auf die Liebe zu den Mitmenschen wird uns vorgestellt als das wichtigste Gebot. Es ist so ein Doppelgebot. Man kann ja 2 Gebote daraus machen, ist egal. Aber Jesus sagt, die Liebe, die Agape, die steht auf dem Thron der Gebot. Und er sagt, das ist alles, was du machen musst. Mehr lieben, Gott lieben und Mitmenschen lieben. Wir sind mit in unserem Jahresthema. Agape, Liebe, die wächst. Wir machen heute nicht einen Abschluss, höchstens ein bisschen ein Komma, weil wir thematisch uns nachher Richtung Weihnachten bewegen und so weiter, aber am Schluss die Liebe, eine Liebe, die wächst, ist nie fertig mit wachsen, wenigstens für uns nicht. Weil wir haben diesen Status nicht, wir erreichen das nicht. Aber wir werden uns heute damit beschäftigen, wie dass wir die Liebe auch bei uns kultivieren, was da passieren kann. Ich habe vorher gesagt, das ist so die Krone der Gebote. Und Jesus sagt, wer das einhält, der hält auch alle anderen Gesetze und Gebote ein. Und das macht das Ganze ein bisschen einfacher. Es hilft, um ein bisschen einen klaren Fokus zu haben und zu sagen, wenn du das schaffst,
dann hast du eigentlich den Rest erledigt. Und das ist echt cool. Also, Jesus sagt das. Und der Matthäus sagt es noch ein bisschen anders, als es im Lukas steht. Er sagt, mit diesen beiden Geboten ist alles gesagt, was das Gesetz und die Propheten fordern. Also wir können uns getrost auf das fokussieren und wenn wir das geschafft haben, dann sind wir durch. Elegant gelöst, sehr vereinfacht. Das ist tatsächlich so. Ich würde sagen, es ist eine extreme Vereinfachung jetzt rein von den verschiedenen Fäden, die man aufnehmen kann, oder? Die verschiedenen Gesetze, das ist kompliziert, oder du musst lesen und irgendwie auswendig lernen. Da sind wir schnell überfordert. Und wenn wir das hören, dann es ist einfach. Im Sinne von unkompliziert. Aber nicht einfach, das zu machen. Das merken wir schnell. Es fällt uns nämlich auf, dass es zwar eine elegante Lösung ist, um das Ganze zusammenzufassen, aber wir merken auch, dass wenn da ein Gebot ist, das alles andere zusammenfasst und wir müssen nur das können, dann spüren wir ja auch, was dahinter steckt, nämlich das ganze Gesetz. Und es kann sein, wenn wir die Verse lesen und uns dann überlegen, ja, also okay, wir müssen nur lieben. Ja, wie sollen wir denn das überhaupt machen? Wie können wir denn lieben? Wie können wir die Liebe, die nur Gott lieben kann, weitergeben? Wie funktioniert das? Und wir merken, was für eine unglaubliche Last auf diesen Worten liegen kann. Du musst nur lieben. Das tönt so, oder? Mit Liebe können wir etwas anfangen. Aber wir merken, was da drauf liegt. Und es kann sowieso ein Stein auf unseren Schultern lasten, wenn wir merken, oh, wir müssten jetzt lieben. Und ich weiß nicht, wer von uns schon mal auf Kommando geliebt hat. Ich stelle mir das recht knietig vor. Und man merkt, man kann es vielleicht spielen, aber irgendwie merken wir auch, wir sind total überfordert. Und in diese Überforderung wollen wir heute ein bisschen reingehen. Wir sollen lieben, dass wir sehen dürfen, was Gott für uns parat hat. Ja, nur mach das mal, gell? Ganz am Anfang möchte ich zuerst auf etwas Grundlegendes eingehen. Weil Jesus, und das steht in Matthäus 5, Vers 17, sagt von sich selber, ich bin nicht gekommen, um außer Kraft zu setzen in Bezug aufs Gesetz, sondern um zu erfüllen. Jesus redet hier vom Gesetz als Ganzes, von seiner Gültigkeit bis heute, sagt aber, dass er gekommen ist, um zu erfüllen. Das ist das Geheimnis von dieser Gnade. Darum sind wir überhaupt da. Darum treffen wir uns, weil Jesus gekommen ist. Er hat das Gesetz erfüllt. Hat es uns überhaupt möglich gemacht, wieder mit dem Gott in Verbindung zu stehen. Das ist der Kern von dem, was wir glauben. Und dann ist Jesus nicht gegangen und gesagt, also gut, all die Gesetze, die wir in ein Buch und dann machen wir das Buch zu, legen es weg und ich komme jetzt mit einem neuen Gesetz. Die müsst ihr jetzt einfach alle lieben. Das müsst ihr aber jetzt einhalten. Wo noch viel mehr Druck hat, oder? Jesus ist nicht so hergegangen, sondern auch das Gebot von Liebe hat er erfüllt. Er hat nicht ein neues Gebot geschaffen, das nicht mehr in den Rahmen fällt, den er schon erfüllt hat, sondern auch das hat er erfüllt. Und das löst in mir persönlich ein bisschen die Last, von dem ich muss jetzt lieben. Weil auch das Gebot, auch das wichtigste Gebot, hat Jesus erfüllt. Und auf das dürfen wir uns berufen. Auf das können wir uns stützen. Auf das basiert unsere Gewissheit, dass wir eben mit Gott unterwegs dürfen sein. Und Jesus hat nicht nur das Gesetz erfüllt, er hat nicht nur so geliebt, wie Gott uns liebt, sondern er ist ja nachher auch stellvertretend für uns hergestanden, ist gestorben, ist wieder aufgestanden und in den Himmel gefahren. Und so hat er uns den Weg geebnet zu Gott. Wir kennen das, oder? Und dann ist der Heilige Geist gekommen, kurz darauf runter. Und wo wohnt der Heilige Geist? Er wohnt in uns. Und somit haben wir jemanden, der in uns lebt, der die Liebe erfüllt. Der Heilige Geist wohnt in uns und er ist es, der die Liebe erfüllt. Es ist jetzt ein bisschen ein Bogen gewesen, ich weiss es. Aber es ist wichtig, um das irgendwie uns verinnerlichen und zu sagen, ja, nicht aus eigener Kraft, sondern der in uns wohnt, der uns Wohnung genommen hat, der Jesus uns geschickt hat, der ist es,
der lieben kann. Der ist es, der den Platz braucht von uns, dass die Liebe zum Vorschein kommt. Und wenn wir jetzt noch ein bisschen runtergehen in diesem Thema, ist es wichtig, dass wir das tief in unserem Herz verankert haben. Das Gebot ist nicht eine weitere Geißel, die uns schlagen und sagen, du bist unfähig, du kannst es nicht, weil du schaffst es sowieso nicht. Das stimmt natürlich alles. Aber es weist darauf hin, dass wir jemanden in uns drin haben, der die Liebe erfüllt, der das bringt, der das weitergibt, wo Gott uns entgegengegeben hat. So verbreitet sich die Agape unter uns. Nicht, weil wir gute Menschen sind. Das wäre cool, aber es ist nicht. Sondern weil der Heilige Geist in uns Platz hat. Am Heiligen Geist Platz geben, das kennen wir, oder? Über das reden wir öppe die. Es ist so etwas anderes, als unter Druck probieren, krampfhaft zu lieben. Es ist so etwas anderes, als Strategien, Übungen zu machen, mit viel Fleiss die Liebe irgendwie herzubekommen, aus uns raus. Es ist so etwas anderes, wir können einen Schritt zurück machen und ihn bitten, dass er durch uns das macht. Das bedeutet nicht, dass es uns nichts kostet. Vielleicht kostet es uns sogar noch viel mehr, wenn wir uns nicht gewöhnt sind, uns zurückzunehmen. Aber bei dieser Verbundenheit mit dem Heiligen Geist wird die Liebe sichtbar und sie wächst. Die Frage ist jetzt, und wir wollen ja etwas zum Greifen haben, oder? Wie sieht das aus? Also wie sehen wir das denn? Liebe ist ja irgendwie so etwas, das ist so ein bisschen schwierig greifbares, oder? Also passiert es einfach, wenn wir regelmäßig unser Bibelstudium machen, so ein bisschen nebenbei, oder braucht es eben doch eine bewusste Entscheidung? Wie merke ich denn, dass die Liebe in mir gross oder nicht so gross wird? Die Liebe ist schwierig zu fassen. Und es ist, als ob der Lukas geschnallt oder geschmeckt hätte, dass das für uns ein schwieriges Thema ist, gibt er uns einen kleinen Hinweis, wie die Liebe greifbar wird. Jesus gibt im Lukas-Evangelium einiges weiter zum Thema Liebe, unter anderem die bekannte Stelle im Lukas 6, wo er eben sagt, ja, also es ist im Fall kein Problem, deine Freunde zu lieben, das machen alle anderen auch, für das brauchst du mich nicht, oder? Also die dir doppelt zurückgeben, wenn du etwas schenkst, ja, also schau, über das reden wir nicht. Das ist eine Fingerübung, das braucht mich nicht für das. Schwierig wird es dann, wenn du liebst und nichts zurückbekommst. Schwierig wird es bei den Menschen, die dir vielleicht sogar Hass entgegenbringen. Dort, wo du etwas schenkst und nicht mal als Dankeschön zurückbekommst. Und Jesus fordert seine Zuhörer und somit auch uns raus mit dieser ultimativen Aufforderung, du sollst deine Feinde lieben. Mit die Liebe von Gott kann das. Und wir sollen das auch machen. Und am Schluss von dieser Passage, wo er nochmals über Liebe ausholt und total überfordert, so nehme ich es wenigstens an, steht, seid barmherzig, wie euer Vater barmherzig ist. Und dann geht es weiter ins nächste Thema. Seid barmherzig, wie euer Vater barmherzig ist. Es gibt uns ein Bild, wie die Liebe aussehen kann, wie sie für uns greifbarer wird. Barmherzigkeit. Im Matthäus-Evangelium macht er den Abschluss so, aber er sagt es ein bisschen anders. Seid vollkommen. Ja, das ist jetzt ein bisschen übertrieben, oder? Das ist wieder schwierig zu mir, weil vollkommen ist nur Gott. Und ganz barmherzig natürlich auch. Aber barmherzig ist etwas, das ist irgendwie greifbar, mir hat das gefallen. Und das ist vielleicht ein bisschen eine gewagte Aussage, weil Barmherzigkeit, könnte man sagen, das ist die sichtbare, vielleicht sogar die messbare, die greifbare Liebe. Wo sonst Liebe eher etwas noch schwierig zu fassen ist. Und dann schauen wir das Leben von Jesus an und wir haben einige Geschichten, die von dem zeugen, dass er immer barmherzig war. Also Jesus, die Liebe in Person auf dieser Erde, ist immer barmherzig gewesen. Er kann das fordern, dass wir unsere Feinde lieben sollen. Weil er hat das selber gemacht. Im Angesicht vom Tod, kurz vor dem Sterben, am Kreuz unter Schmerzen, bittet Gott, diesen Menschen, die ihm das angetan haben, zu vergeben. Barmherzigkeit bis zum bitteren Ende. Er kann das fordern, weil er hat es uns vorgemacht. Er hat uns gezeigt, wie Barmherzigkeit allen Menschen gegenüber aussieht.
Unabhängig von den Umständen und von seinem eigenen Wohlbefinden. Am Kreuz war es ihm nicht mehr wohl. Auch schon vorher nicht. Barmherzigkeit, wie sie uns Jesus zeigt, ist das, wo wir sagen können, da kann man irgendwie, da gibt es ein bisschen Zugriff auf das Thema Liebe. So könnte das aussehen. In aller Überforderung. Und Barmherzigkeit ist so eben das Wort, man fühlt das irgendwie, wir werden das heute ein bisschen näher anschauen. Das sind 3 Begriffe, die so aufbauend sind, wo Barmherzigkeit so schön beschrieben. Es ist eigentlich ein Weg. Und es startet mit Erbarmen. Bei den einen schälen es vielleicht über so Sachen, haben wir auch schon geredet das Jahr. Es startet mit Erbarmen. Jesus hat Erbarmen gehabt. Das heisst, er war tief ergriffen gewesen. Innerlich tief ergriffen. Man könnte sogar sagen, es hat ihm den Magen umgedreht. Es war ihm nicht egal gewesen. Er hat die Scheuklappen weit offen gesehen und hat wahrgenommen, was das passiert. Und es hat ihm etwas ausgelöst. Sein Körper hat reagiert. Es hat ihn bewegt, was er gesehen hat. Erbarmen. Aus dem heraus kommt das Mitgefühl. Das ist schon ein bisschen aktiv, es geht schon richtig Interaktion mit dem Gegenüber, Mitgefühl. Ich habe es wahrgenommen, es ist das Erbarmen, es macht etwas mit mir und das Mitgefühl, das ist so eine, ich reagiere darauf, spontan. Ich nehme es nicht nur wahr, sondern ich gebe meinem Gegenüber auch zu verstehen, ich habe dich gesehen, ich habe dich wahrgenommen. Mitgefühl. Bei uns ist es vielleicht eine Umarmung oder ein gut gemeinter «Hey, ich bin mit dir». Nicht unbedingt, das kommt schon gut, sondern so eine kurze Bekundung, ein Blick, der sagt «Hey, ich fühle mit dir». Und der dritte, und dort wird es sehr konkret, ist die Wohltätigkeit. Also nach dem Wahrnehmen und irgendwo in eine Interaktion gehen mit dem Gegenüber, kommt die Wohltätigkeit, dort ist die Tat. Dort ist der Einsatz ein bisschen höher, es ist nicht mehr einfach eine kurze, spontane Reaktion, sondern dort geht es wirklich darum, dass es ein Engagement gibt, unter dem Einsatz von unseren Möglichkeiten, von Gottes Möglichkeiten, von Jesus Möglichkeiten. Ein konkreter Einsatz. Man sieht das bei Jesus am Schluss, wo er am Kreuz ist, als Höhepunkt. Aber auch sonst überall hat er sich immer hergegeben, um den Leuten zu helfen, um dort zu sein, um dran zu sein, um Barmherzigkeit nicht nur auszudrücken, sondern auch leben und bis zum Schluss zu gehen. Jesus modelliert es. Ihre Vollkommenheit, was sie für uns schwierig ist zu erreichen oder ganz unmöglich ist zu erreichen. Aber es macht es greifbar. Man kann so anders sagen, Jesus hat einen Lebensstil gehabt, wo er sich Unbarmherzigkeit, den Luxus vor Unbarmherzigkeit nie geleistet hat. Er hat sich den Luxus vom Wegschauen, vom mir egal, nie geleistet. Und das macht ihn so anders. Aber das ist die gute Nachricht. Jesus sieht, er hält an, er kommt mit uns in Beziehung und er verändert. Wenn wir das auf unser Leben abbrechen, dann merken wir vielleicht schnell, dass wir doch ein bisschen anders ticken. Barmherzigkeit, das finden wir alle wichtig und wir finden es auch schön, wenn das jemand macht und wir sind es manchmal selber ja auch. Und trotzdem, glaube ich, haben wir Mühe mit verschiedensten Einflüssen, die da auf uns zukommen. Nämlich so die ganzen, oder man merkt ja manchmal, jetzt wäre es eigentlich gut, etwas zu machen, wo mich ein bisschen aus der Komfortzone rauslockt, oder wo vielleicht etwas mehr kostet, oder meine Zeit ein bisschen anders fühlt. Und dann hören wir innere, manchmal auch äußere Stimmen, ja, man kann ja nicht immer. Also du kannst ja nicht überall immer, oder? Und es gibt so Übertreibungen. Jetzt soll mal jemand anderes, ich muss jetzt zuerst für mich schauen. Und wir haben eine Art, uns von dieser Barmherzigkeit irgendwie so ein bisschen rundherum zu winden, mit so ein bisschen Entschuldigungen, die Jesus nie gebraucht hat, dass wir es dann doch nicht müssen sein. Wir haben so «doch nicht machen» Strategien in unserem Leben. Wie die bei dir aussieht, weiss ich nicht. Ich meine, immerhin, wenn man so eine Strategie hat, dann sieht man es immerhin schon mal. Die einen sehen es gar nicht schon, manchmal sehen ich es gar nicht. Aber vom Sehen bis zum Tun gibt es dann noch einige Hürden zum Nehmen. So eine Entschuldigungskultur, würde ich es mal nennen. Wo ich mir selber erkläre, warum ich jetzt halt eben doch nicht kann. Es gibt aber auch noch andere
Sachen, die uns abhalten davon. In einem anderen Extrem. Etwas ist es so dringend, etwas ist es so wichtig. Jetzt sind nicht mehr gute Worte gefragt, jetzt ist nicht mehr Nächstenliebe gefragt. Wieso? Das, was jetzt kommt, das ist so wichtig, dass wir radikal rein müssen, den Druck müssen erhöhen und Nächstenliebe, das geht jetzt zuerst mal raus. Es gibt so Diskussionen, manchmal politische, manchmal theologische, manchmal Sachen, die einfach Meinungsverschiedenheiten sind, die aus uns Menschen macht, die nicht mehr barmherzig sind, die nicht mehr der Nächste sind, sondern die irgendwie getrieben in eine Richtung sind. Die letzte begegnet mir das etwa mal im Thema Endzeit. An und für sich, ein grossartiges Thema, ein biblisches Thema, ein spannendes Thema. Ja, ein Thema mit vielen Kontroversen. Ist alles kein Problem. Es gibt noch andere Themen, die kontrovers diskutiert werden. Aber es begegnet mir manchmal mit so einem Druck, dass ich das Gefühl habe, irgendwie, das ist unbarmherzig. Das kommt viel zu hart rüber. Die Dringlichkeit, auch in anderen Themen, die verdrängt ebenfalls die Barmherzigkeit. Egal, ob es so ein bisschen unsere Bequemlichkeit ist oder eben eine Dringlichkeit, vielleicht gibt es auch noch andere Sachen. Es gibt eigentlich in der Bibel keine Legitimation, Barmherzigkeit oder die Liebe aus dem Mittelpunkt zu verdrängen. Jesus macht es eigentlich recht klar und sagt, es ist das Wichtigste. Ihr müsst eigentlich nur auf das euch konzentrieren. Und es gibt nichts, wo Leute schreien und dann wichtiger ist und dann die Liebe auf die Seite jetzt das machen, dann können wir die Liebe vornehmen. Das gibt es eigentlich. Die Möglichkeit ist nicht in der Bibel vorgesehen. Dass das passiert, natürlich schon. Aber es ist nicht der modellierte Weg. Und Jesus hat sich, wie auch schon gesagt, auch nicht zurückbinden, nur weil es ihn etwas gekostet hat. Weil es ihm seinen Wohlstand gekostet hat. Seine Bequemlichkeit. Barmherzigkeit, ausgelebt, kostet. Aber sie macht die Liebe von Gott sichtbar. Wir waren vorher beim Heiligen Geist. Und er hat gesagt, er ist das ja, das in uns macht, die Liebe. Er ist ja die Liebe, die in uns wohnt. Und ich glaube, wir müssen so wieder zurück zum Heiligen Geist. Mit den paar Sachen, die ich jetzt vorher gesagt habe, die können ja auch Druck auslösen, ich weiss es. Ich glaube aber, es ist einfach auch eine Tatsache, dass wir nicht imstande sind. Nicht imstande sind, das so zu machen. Und wir brauchen den Heiligen Geist. Ich glaube, es hilft aber, wenn wir an unser Leben heranschauen und uns fragen, ja, wo vielleicht denn konkret? Wo haben wir denn vielleicht eben so Ausreden? Oder so dringende Sachen, die uns zur Unbarmherzigkeit bringen. Und ich glaube, es tut uns gut, wenn wir uns selber beobachten und sagen, ich, mich und nicht du oder andere oder ich, dich. Ich, mich. Im Spiegel anschauen und mich fragen, bewegen mich das Schicksal noch von meinen Mitmenschen? Sehe ich es überhaupt? Oder bin ich so im Flow von meinem Leben, dass ich es gar nicht mehr wahrnehme? Es kann sein, dass es ein Gespräch braucht mit jemand anderem, wenn du es ja nicht wahrnimmst, nimmst du es nicht wahr. Aber das ist vielleicht so eine erste Frage. Das Zweite, bin ich imstande, Mitgefühl zu entwickeln? Das klingt so blöd. Logisch haben wir Mitgefühl mit diesen armen Menschen und so weiter. Sehe ich so in meinem näheren Umfeld. Oder kommt gerade sofort eine Erklärung, die sagt, ja, die sind selber schon, die müssen wir nicht so tun, oder? Ist mein Herz weich genug, dass es Mitgefühl entwickeln kann? Mitgefühl ist nicht ein Richterspruch, schuldig oder unschuldig, das ist etwas anderes. Mitgefühl sieht die Not, auch wenn sie selbst verschuldet ist. Und das Dritte, kann ich das, was mir Gott anvertraut hat, meine Zeit, meine Möglichkeiten, Finanzen, Fähigkeiten, die ganze Range, kann ich das einsetzen, dass Menschen profitieren können? Oder probiere ich es bei mir zu behalten? Wie stark sind meine Vermeidungsstrategien? Dass ich doch nicht aus der Komfortzone raus muss. Weil es gibt schon einen guten Grund, oder? Wenn du in den Spiegel schaust und die Frage dir stellst, dann kann es sein, dass du nicht so zufrieden bist mit der Antwort. Und ehrlich gesagt, dann sind wir alle dort, an dem Ort, wo wir der Realität in die Augen schauen und merken,
Wir sind unvollkommen. Und ja, du kannst rechts und links schauen und du wirst merken, der und die ist auch unvollkommen. Ich glaube, es bringt nichts. Ich glaube, der Spiegel ist der bessere Ort. Und dann, wenn wir merken, dass wir unvollkommen sind, dann lässt uns der Versuchung widerstehen, aufzustehen und selber zu probieren. Wir landen wieder am gleichen Ort wie vorher. Lasst uns mal einen Schritt zurück machen. Das, was ich ganz am Anfang gesagt habe, am Heiligen Geist Platz lassen. Ich glaube, es hilft uns, ein ehrliches Bild von uns selber zu machen, uns in die Augen zu schauen, zu fragen, wie steht es mit unserer Barmherzigkeit und entsprechend der Liebe hinten dran. Aber dann machen wir nicht den Fehler, zu sagen, und jetzt habe ich einen Plan und ich mache. Stehen wir mal einen Moment zurück. Gehen mit dem, was wir gesehen haben, zum Heiligen Geist, zu Gott, ins Gebet. Weil erst dann kann die verändernde Kraft, die die Liebe schlussendlich ist, in unserem Herz gross werden. Und erst dann, wenn der Heilige Geist Platz bekommt, werden unsere Taten von dieser Liebe sprechen. Wird Barmherzigkeit in unserem Leben einen größeren Platz einnehmen. Erst wenn wir es schaffen, zurückzustehen und zu kapitulieren und zu sagen, ich schaffe es nicht. Jesus, nimm meine Unvollkommenheit, Heiliger Geist, mach du durch mich durch. Dann wird die verändernde Kraft von dieser Liebe auf dieser Welt sichtbar. Dann sehen wir das, was wir am Anfang in diesem Vers gelesen haben. Dann dürfen wir sehen und miterleben, was bis jetzt noch kein Auge und kein Ohr wahrgenommen hat. Weil nämlich die Liebe nicht als Belohnung, sondern wenn wir zurückstehen und kapitulieren innerlich, sichtbar wird und die Welt verändert wird. Das ist es, was Gottes Liebe macht. Und wenn wir über Liebe reden, über Gottes Liebe, die für uns manchmal so ein erdrückender Maßstab ist, dann dürfen wir die Gewissheit haben, dass wir jemanden in uns haben, der die Liebe lebt, erfüllt und der durch uns durch möchte wirken. Die Verse gehen noch weiter und ich möchte gerne ein paar Verse noch weiterlesen aus dem 1. Korinther 2. Es löst das Ganze so ein bisschen auf und ist für mich sehr ermutigend. Uns aber hat Gott dieses Geheimnis durch seinen Geist enthüllt. Durch den Geist, der alles erforscht, auch die verborgensten Gedanken Gottes. Nur Gottes Geist ist dazu imstande. Wir aber haben diesen Geist erhalten, den Geist, der von Gott kommt, nicht den Geist der Welt. Darum können wir auch erkennen, was Gott uns in seiner Gnade alles geschenkt hat. Dann merkt der Fokus switcht. Plötzlich sind wir in dieser Rolle, die wir schon dürfen sehen. Weil wir den Geist haben, dürfen wir sehen. Und es muss unbedingt raus, es muss unbedingt weiter. Hey, lasst uns vorschauen und mit Gott rechnen. Weil Gott rechnet mit uns. Und lasst uns entdecken, was die Agape, die Liebe, die Gott uns schenkt, für eine verändernde Kraft hat, wenn wir dem Heiligen Geist Raum geben und die Liebe aus uns heraus wirkt. Und es ist mein Gebet als Pastor von dieser Kirche, aber auch als Vater, als Ehemann, als einfach ich, dass es in meinem Leben sichtbar werden darf. Nicht, dass alle schauen können. Sichtbar ist nicht unbedingt, alle sehen es. Sondern es ist eine Auswirkung. Es ist das Licht, das wir reden, wenn wir von dieser Stadt auf dem Berg reden. Es ist das Segen, das wir reden. Es ist die Liebe von Gott in dir, die rauskommt. Jesus, ich danke dir, dass du uns modelliert hast und du überforderst uns mit deinem Modell, das du vorgelebt hast. Du überforderst uns mit dieser Radikalität, wo du durchs Leben gegangen bist. Und wir schauen es an, wir sind verloren. Wir brauchen dich. Und ich bitte, dass wir auch in dieser Spannung von Erkennen und Anerkennen, dass unsere Unvollkommenheit uns nie wird möglich machen, dass wir es selber schaffen. Auf der einen Seite wiederum das grosse Geschenk von dir, der Heilige Geist in uns, was es eben möglich macht. Ich bitte, dass du uns hilfst, in dieser Spannung zu navigieren.
Dass wir uns nicht in diesem Abwärtsstrudel bewegen, sondern dass wir dürfen anerkennen, dass wir dich brauchen und dann uns voll auf dich verlassen. Ich wünsche mir, dass die Kirche bekannt werden für einen Ort, wo Barmherzigkeit gelebt wird, wo die Liebe erfahrbar wird. Ich wünsche mir, dass unsere Familien, unsere Wohnungen, unsere Arbeitsorte dürfen bekannt werden von Orten, wo Barmherzigkeit erfahrbar ist, weil die Liebe in uns lebendig ist und es die Liebe ist, die die Welt verändert. Ich spreche das uns zu und ich bitte dich, Jesus, dass du es uns zeigst, dass du uns an den Hang nimmst, auch in diesen manchmal gar nicht so einfachen Fragen. Amen.